So, jetzt nochmal. Yo, yo, yo. Dieser Vlog ist jetzt besonders für dich, Dennis, weil du hast mir eine Frage gestellt, die ich sehr, sehr gerne beantworte, beziehungsweise du hast gesagt, du würdest gerne mal mehr darüber erfahren, was ich meine mit diesem ganzen Rassismus. Und ich freue mich, wenn mir mal zugehört wird, weil in der Regel ist es eher so, dass ich das erzähle und die Leute das einfach nicht hören wollen und nicht wahrhaben wollen. Rassismus, wenn ich von Rassismus spreche, dann meine ich eigentlich Diskriminierung. Aber ich persönlich habe Diskriminierung in der Regel immer nur in Form von Rassismus kennengelernt und deswegen bezeichne ich das meistens fälschlicherweise als Rassismus, was ich eigentlich als Diskriminierung meine. Und das ist ein so langes Thema, dazu könnte ich, glaube ich, 500 Terrorwalks machen. Und vielleicht, wenn wir unseren Terrorwalk machen, können wir uns dazu noch mal ein bisschen unterhalten. Aber jetzt erstmal so einen kurzen Terror-Vlog. Das kann ich anhand einer ganz einfachen Geschichte erzählen. Und zwar, man sieht es, also normalerweise gibt es positiven Rassismus. Das ist ja auch schon der erste Punkt, wo man unterscheiden kann. Es gibt positiven und negativen Rassismus. Was bedeutet das? Es ist nur, weil ich Vorteile über meine Eigenarten habe, heißt es nicht, dass es kein Rassismus ist. Das heißt, nur weil ich darunter nicht leide, heißt es nicht, dass es kein Rassismus ist. Das ist schon mal ganz wichtig, dass man das einmal gesagt hat. Und die Geschichte, die ich erzählen möchte, ist, warum ich eigentlich solche Haare habe, wie ich sie habe. Weil das kennen die Leute, die mal mit mir unterwegs sind, und besonders eine Person, die eine ganze Woche mit mir verbringt, wird wissen, wovon ich spreche. Ich werde eigentlich jeden Tag, ich glaube, es gibt keinen Tag, wo es nicht passiert, dass ich auf meine Haare angesprochen werde oder dass jemand versucht, meine Haare anzufassen oder dass jemand mir in die Haare geht. Und das, was am meisten passiert, was sogar die Leute glauben, dass sie nett sind und dass sie was Gutes sagen, ist: "Ho, deine Frisur ist ja toll. Ho, ho, ho." Oder "Ich halt auch mal solche Haare" oder "Gib mir mal welche Haare ab." Und ich verstehe das, weil für mich sind das einfach Dummköpfe, die nicht wissen, was sie da sagen. Und sie wissen eigentlich, die sind einfach unsensibel und ignorant, weil sie gar keine Rücksicht auf meine Person nehmen. Meine Antwort darauf ist, es ist keine Frisur, das ist Natur. Ich schneide meine Haare nicht und das ist eine Trotzreaktion. Wer mich kennt, weiß, dass ich ein sehr trotziger Mensch bin. Wenn man versucht, mich zum Springen zu bringen, dann werde ich mich hinlegen. Ich glaube, vielleicht ist ein Esel gerade noch so halb so stur wie ich. Ja? Nur, dass man das mal so benannt hat. Und ich habe irgendwann, als ich jünger war, einen Job gesucht und da wurde ich auf der Straße angesprochen von irgendwelchen Leuten, die bei Abercrombie & Fitch gearbeitet haben, und die meinten, wir suchen coole und hübsche Leute. Und ich hatte damals irgendwie so das Gefühl, dass ich nicht cool oder hübsch bin, und deswegen habe ich mich voll angetan gefühlt und habe dann den Job gerne angenommen. Problem war, dass sie mir irgendwann, also ich hatte da, ich würde sagen, relativ mittelkurze Haare. Ich hatte die längste Zeit meines Lebens eigentlich immer so relativ kurzen Millimeterschnitt, so ähnlich wie du, Dennis, vielleicht so 2-3 Millimeter mehr. Und da hatte ich das aber eine Zeit lang wachsen lassen. Das war einfach so, weil, keine Ahnung, ich wollte mal was Neues ausprobieren und es war einfach mal gucken. Und die Leute von Abercrombie & Fitch haben ja so ganz spezielle Vorstellungen gehabt, besonders damals hat in Hamburg der Flagship Store, also ich glaube der allererste Abercrombie & Fitch in Hamburg, ich weiß es nicht, ob auch in Deutschland. Ich finde das immer cool an dieser Stelle, wenn die Leute mich sehen und sich freuen. Es gibt Leute, die so komisch gucken, aber es gibt auch Leute, die richtig lächeln und das irgendwie lustig finden. Das finde ich ganz cool. Naja, diese Manager und Bosse von Abercrombie & Fitch haben mir vorgeschrieben, wie ich auszusehen habe. Weil das kennt man ja, das kennt man ja von der Arbeit. Die Arbeitgeber geben eine bestimmte Etikette vor, wie man zu sein hat. Und bei uns gehörte dazu, dass man gewisse Frisuren tragen durfte und gewisse Frisuren nicht. Und bei mir war es so, dass es ein Foto gab. Also bei uns im Büro gab es unterschiedliche Fotos von was ist okay, was ist erlaubt, was ist nicht erlaubt. Und ich hatte das Gefühl, dass meine Frisur
einer Frisur ähnelt, die auch dort auf dem Bild war. Aber das hat denen nicht gefallen und sie haben entschieden, dass ich meine Haare schneiden muss. Und ich habe dann meine Haare geschnitten, weil, ja keine Ahnung, es war mein Arbeitgeber, es war der Boss, ich wollte Geld verdienen und damals habe ich noch nicht, glaube ich, das Bewusstsein dafür gehabt, was für ein Scheiß da gerade passiert. Und ich musste dann, so während in der Zeit, in der ich gearbeitet habe, musste ich regelmäßig meine Haare schneiden, beziehungsweise wenn meine Haare zu lang geworden sind, haben sie mir gesagt, hey, deine Haare werden zu lang, geh mal wieder zum Friseur. Genauso, genauso musste ich mich dann auch rasieren, wann sie es wollten und so weiter. Und da kann man ja sagen, ja, aber das ist völlig normal, wenn du einen Job hast, dann hast du ja gefälligst irgendwie auszusehen. Aber Abercrombie & Fitch, also zu der Zeit, als ich dort gearbeitet habe, war der Geschäftsführer oder der Besitzer oder wie auch immer, war Mike Jeffries, der Typ, den habe ich tatsächlich persönlich mal getroffen und ich habe ihn gesehen und so einen unsympathischen Menschen habe ich lange nicht gesehen. Und der hat halt Zitate gebracht wie, ich möchte keine hässlichen Menschen in meinen Klamotten sehen. Und da fängt die ganze Geschichte für mich an. Es ist keine Frisur, die ich trage, es ist Natur. Das ist, so sehe ich einfach aus, wenn ich mich nicht anpasse. Das ist mein wahres Ich. Das ist, wie meine Genetik irgendwie entschieden hat, dass ich auszusehen habe. Und als ich dann aufgehört habe, bei Abercrombie & Fitch zu arbeiten, habe ich gesagt, dass ich mir nie wieder von jemandem vorschreiben lassen werde, ob ich meine Haare schneiden lasse oder nicht. Die einzige Person, der ich das erlaubt habe in letzter Zeit, war meine Schwester, die letzten September geheiratet hat. Und da war es natürlich für sie, wollte ich gerne gut aussehen und so dass ich ihr gefalle. Aber das ist ja auch, das war's auch, das ist das höchste der Gefühle. Das heißt, dort bei solchen Kleinigkeiten fängt das schon an. Und ich weiß, dass sich das banal anhört. Man denkt, ja, das sind doch nur Haare. Aber ich bringe immer das Beispiel. Ich werde auf der Straße zum Beispiel jetzt zur Zeit nicht mehr ganz so viel. Wahrscheinlich liegt es daran, dass ich eine Freundin habe und sie meistens mit mir ist. Aber wenn ich allein unterwegs bin, in den richtigen oder in den falschen Situationen, je nachdem, wie man das sehen möchte, kommen Frauen und greifen mir einfach in die Haare. Und diese Frauen spreche ich dann an und sage, hey, okay, du willst mir einfach in die Haare gehen, dann gehe ich dir einfach an die Brüste. Und dann sagen sie, hey, das kannst du nicht machen, das sind meine Brüste. Und ich frage, wo ist der Unterschied zwischen deiner Intimsphäre und meiner Intimsphäre? Und wer hat eigentlich das Recht, darüber zu entscheiden, was intim ist und was nicht intim ist? Das heißt, das ist so eine Form von Rassismus. Oder gewisse Klischees. Ne? Ich will jetzt gar nicht auf so richtig Scheißsachen eingehen, aber gewisse Erwartungen. Weil ich eine gewisse Hautfarbe habe, muss ich einen gewissen Habitus bringen. Ich werde grundsätzlich für dümmer gehalten, als ich bin. Ich muss nur etwas sagen, was alle anderen auch wissen, und das wirkt intelligent. Ich werde grundsätzlich für irgendwie Rapper und sportlich affin oder so eingeschätzt. Und also all solche Sachen, wenn es nur mal einmal so vorkommt, dann ist es vielleicht ganz lustig. Teilweise vielleicht auch cool, weil ich habe auch Vorteile, ne? Wie gesagt. Aber wenn du weißt, dass du nur genau wegen dieser falschen Sichtweise, weil jemand ein Bild von dir hat, was einfach gar nicht stimmt und er möchte sich nicht mal ein richtiges Bild von dir machen, da fängt diese ganze Sache an. Da, glaube ich, fängt Rassismus und Diskriminierung an. Und genau, darüber könnten wir dann vielleicht in Zukunft nochmal weitersprechen, weil ich bin jetzt am Bahnhof und das war's für heute. Bis zum nächsten Mal.